Hey, wenn ich eins nicht hören kann, im Laden oder am Telefon, schönes Tägli. Toppet jetzt nur noch eine. Toppet jetzt eine in ihrer Dessous-Abteilung. Wo mir allen Ernstes schönes Äbeli gewünscht hat, bis so gut. Dann die flotten jungen Menschen mit dem feisen Smile auf dem Gesicht: „Haben Sie schnell Zeit?“ Sorry, aber kein normaler Mensch hat Zeit an einem Hauptbahnhof. Ging im dümmsten Moment passen die dir ab: „Haben Sie schnell Zeit?“ Green International, vier Pfoten, fünf Pfoten, 16 Pfoten für den Frieden. Ich schon von weitem, hast schon geschrieben, hast schon eingezahlt. Du, wenn sie abwimmelst, bleiben sie noch freundlich. Nein, ist voll okay, nein, das passt für mich. Bleiben Sie gesund, machen Sie es gut. Dann kommt's von letzter Europa-Allee Zürich und noch ein schönes Tägli. Ich habe ihm 20 Stutz in die Hand gedrückt und gesagt: „Sag das nie mehr. Merkt er mein Gesicht und reckt mir nie mehr deine Pfote in die Fresse.“ Das wollte ich gar nicht erzählen. Habt ihr euch schon mal gefragt, ob ein Pizzakurier, wenn er Feierabend hat, manchmal der Pizzakurier kommen? Hast du schon mal einer Floristin Blumen geschenkt? Hat euch schon mal ein Jugger geholfen, ein Velo klauen? Mir schon. Dann sehe ich in Zürich auf der Hardbrücke mein Velo, das mir 6 Jahre vorher ist geklaut worden, aber mit so einem huren Schloss gesichert. Es war eindeutig meins, als Kind. Es hat im Guidon ein Ersatzteil, das nicht original ist. Was mache ich? Am 117 angerufen. Er Schmier. Kaum habe ich das Handy am Ohr, denke ich: Was machst du da? Polizeinotruf. Hat diese schon abgenommen? Du, die sind mit einer Streife gekommen, Wachmeister Blunschi und der Gefreite Sigitauer. Blunschi kontrolliert das Rahmennummer und Sigitauer, allemal aus dem Emmental, hat jetzt eine Scheissfreude, in diesem Zürich aussen so schönes Berndeutsch zu hören wie euch, Herr Friedli. Mein Freund und Helfer. Dieser geht auf die Wache, eine riesen Schnittzange holen. Hey, aber so ein Teil, so etwas habe ich noch gar nie gesehen. Dann haben die zwei Uniformierten mit vereinten Kräften das Schloss knackt. Kannst du dir vorstellen, wie die Leute geschaut haben? Und es hat viele Leute auf der Hardbrücke. Das Velo befreit und ich ein bisschen verdattert, was ich jetzt machen soll. Blunschi sagt: „Heimfahren.“ Habe ich gemacht. Schönes Tägli.